Julian Nagelsmann ist als Bundestrainer zurückgetreten. Ich habe gehört, dass der DFB Julian zum Rücktritt aufgefordert hat. Denn wenn der DFB ihn entlassen hätte, hätte er ihm wegen seines Vertrags bis zur EM 2028 noch eine hohe Abfindung zahlen müssen. Natürlich lag unser frühes WM aus nicht nur am Bundestrainer. Auch die Mentalität und die Qualität unserer besten Elf haben eine Rolle gespielt. Aber Julian hat bei dieser WM auch einige Fehler gemacht, die aus meiner Sicht zu unserem frühen Ausscheiden beigetragen haben. Der erste Fehler war Leroy Sané. Julian hat Leroy nominiert und ihn fast die ganze WM über in der Startelf gelassen. Dabei war Leroy inzwischen zu Galatasaray gewechselt und hatte selbst in der türkischen Liga keine gute Saison. Er hat in der Saison 2025-26 nur 7 Tore erzielt und 5 Vorlagen gegeben. Selbst für Bundesliga-Verhältnisse wären das keine starken Zahlen gewesen. Ich verstehe schon, warum Julian ihn mitgenommen hat. Wahrscheinlich war Leroy als erfahrener Führungsspieler und als Ersatz für Lennart Karl eingeplant. Dann hat sich Lennart kurz vor unserem letzten Testspiel gegen die USA verletzt. Damit war Julians ursprünglicher Plan natürlich durcheinander. Trotzdem hätte er reagieren sollen. Er hätte Jamie Leveling oder Maxi Bayer bringen können oder Dennis Undav auf der 10 spielen lassen und Jamal Musiala auf den rechten Flügel schieben können. Er hätte sogar Said Ermala oder Karim Adeyemi nachnominieren können. Für mich war Julian einfach viel zu starr. Seit der EM 2020 war Leroy meiner Meinung nach nie wieder in Topform. Trotzdem hat Julian immer weiter an ihm festgehalten. Für mich war er der Einzige, der wirklich überzeugt war, dass Leroy in die Startelf gehört. Deshalb dürfte Leroy Sané bei dieser WM jedes Spiel von Anfang an machen. Der zweite Fehler war Joshua Kimmich als Rechtsverteidiger. Ja, Joshua ist auch auf dieser Position ein Weltklasse-Spieler. Aber nachdem Diomande an ihm vorbei gedribbelt ist und die Flanke zum Gegentor gegen die Elfenbeinküste geschlagen hat, hätte Julian reagieren sollen. Außerdem ist Joshua ständig ins Zentrum eingerückt und hat oft wie ein Sechser gespielt. Genau dort haben wir aber mit Joshua Kimmich, Alexander Pavlovic und Felix Mecha ohnehin genügend Qualität. Auf der Rechtsverteidiger-Position dagegen hatten wir kaum Optionen. Ich weiß, dass Deutschland dort aktuell keine perfekte Lösung hat. Trotzdem hätte Julian Spieler wie Ridley Baku, Philipp Troy oder Tom Bischoff nominieren können. Und was ich überhaupt nicht verstanden habe, wir hatten bei dieser WM nicht einmal einen richtigen Ersatz für Joshua Kimmich. Die Alternativen waren Waldemar Anton und Malik Thiaw. Beide sind aber eigentlich Innenverteidiger. Der dritte Fehler war der Umgang mit Oliver Baumann. Manuel Neuer war am 21. August 2024 aus der Nationalmannschaft zurückgetreten. Seit Oktober 2024 war Oliver Baumann unsere Nummer 1. Er hat bis zum letzten Testspiel gegen die USA gespielt. Und dann hat Julian plötzlich Manuel Neuer gegen Curaçao ins Tor gestellt, obwohl er gerade erst nach mehreren Wochen Verletzung zurückgekommen war. Ich kann mir gut vorstellen, wie enttäuscht Oliver gewesen sein muss. Nachdem wir gegen die Elfenbeinküste gewonnen und den Gruppensieg schon sicher hatten, hätte Julian Oliver wenigstens
gegen Ecuador spielen lassen sollen. Oliver war 1 Jahr und 8 Monate lang unsere Nummer 1. Die Abwehr war mit ihm eingespielt. Er hatte Rhythmus und Spielpraxis. Manuel dagegen ist gerade erst von seiner Verletzung zurückgekommen. Ich habe großen Respekt vor Oliver Baumann. Ich könnte verstehen, wenn er innerlich enttäuscht oder sogar wütend gewesen wäre. Nach außen ist er aber ruhig und professionell geblieben. Er hat 1 Jahr und 8 Monate auf diese WM hingearbeitet. Natürlich hat Manuel bei FC Bayern zuletzt eine überragende Saison gespielt. Aber ich finde trotzdem, dass Julian mit dieser Entscheidung an Glaubwürdigkeit verloren hat. Ich sage nicht, dass Manuel der Hauptgrund für unser WM-Aus war. Aber ich glaube schon, dass so eine Entscheidung das Vertrauen innerhalb der Mannschaft beschädigen kann. Der 4. Fehler war die fehlende Rotation gegen Ecuador. Wir hatten den Gruppensieg schon sicher. Das Spiel gegen Ecuador war die perfekte Gelegenheit, unsere Ersatzspieler zu testen. Ja, Julian hat Angelo Stiller, Maxi Bayer, Pascal Groß und Malik Thiaw eingewechselt, aber Spieler wie Joshua Kimmich, Jonathan Tah, Alex Pavlovic, Felix Mecha, Kai Havertz, Jamal Musiala oder Florian Wirtz hätten komplett geschont werden sollen. Außerdem verstehe ich bis heute nicht, warum Nick Woltemade, Hassan Ouedraogo oder Jamie Leveling gegen Ecuador nicht viel mehr Spielzeit bekommen haben. Nick Woltemade ist bei dieser WM erst im Sechzehntelfinale gegen Paraguay zu seinem ersten Einsatz gekommen. Ihm hat einfach der Spielrhythmus gefehlt. Und am Ende hat er im Elfmeterschießen verschossen. Seit September 2023 habe ich mich riesig auf Julian Nagelsmann als Bundestrainer gefreut. Er hat mit dem FC Bayern sogar nur 3 Monate nach dem WM-Finale 2022 gegen das PSG von Mbappé und Messi kein Gegentor kassiert. Danach hat er Deutschland bei der Heim-EM und in der UEFA Nations League 2024-25 deutlich weiterentwickelt. Umso größer ist für mich die Enttäuschung über diese WM 2026. Jetzt schaue ich nach vorne. Ich freue mich auf unseren neuen Bundestrainer Jürgen Klopp. Jürgen, bitte führe die deutsche Nationalmannschaft zu besseren Leistungen in der UEFA Nations League 2026-27 und bei der EM 2028. Ich glaube an dich, Jürgen, unser neuer Bundestrainer. Lasst uns die UEFA Nations League 2026-27 und die EM 2028 gewinnen. Auf geht's, Deutschland!